Hey Sammy, komm raus! Spanierische Weltmeister! Ist doch nicht schlimm, oder? Nee, nee... Jetzt warte doch mal! Ich hab's dem Sammy versprochen! Ist klar... Hast du ein Glück? Hä, was? Was ist los? Kauf die Oli, das weißt du doch! Cool, danke! Die Oli, die Oli, die Oli, die Oli!